Und in der heutigen Episode gibt es eine völlig neue Dimension. Nach einer regnerischen Nacht auf dem Stellplatz am Hafen in Grenna sind wir jetzt weitergegangen und befinden uns jetzt hier in den Alvastar-Klosterruinen. Und es sieht recht spannend aus. Wir nehmen euch jetzt gerade mit auf Erkundungstour. Gewaltig, wie das früher gemauert worden ist. Die Ruine ist extrem gut erhalten, finde ich. Da haben wir nochmal das Klosterfenster, das nicht ganz ist, aber noch sonst relativ gut. Sven hoch konzentriert. Er ist jetzt am Drohnen steigen lassen. Sieht aus wie ein Nonnenfraueli, ganz herzig. Die Drohne ist hier oben. Sven hat, glaube ich, ganz coole Bilder und respektive Filme können machen. Und jetzt mal schauen, wie Freude das er hat. Sehr geil. Erster Flug mit der Drohne geschafft. Nichts ist passiert, ein bisschen viel Wind hat es gehabt, so geradeaus fliegen und so war ein bisschen schwierig gewesen, vor allem in der Ruine selber. Aber ja, was will man mehr? Es hat funktioniert, das Wetter hat gehebt. Es ist zwar nicht so schön strahlend blau, aber egal, wir nehmen, was wir haben. Wir sind jetzt hier auf Vadstena gekommen. Das Wetter hat Gott sei Dank aufgetan. Wir haben wieder blauen Himmel. Wir haben das Wohnmobil auf dem Stellplatz direkt am Hafen parkieren. Sieht sehr schön aus. Und hinter uns, also hinter mir besser gesagt, sieht man das Wasserschloss. Das werden wir jetzt gerade anschauen gehen. Also auch in Schweden ist am 21. Juni der längste Tag, wie bei uns in der Schweiz. Und die Schweden feiern das ausgiebig feiern. Und zwar heisst das Midnattssommer. Und es ist zwar heute nicht der 21. Juni, ich nehme an, sie haben das verschoben aufs Wochenende, auf den Freitag. Und man sieht schon das wilde Treiben da hinten. Und es ist wirklich lässig, da machen wirklich alt und jung, alle querbeet machen mit, das Tanzbein schwingen und haben einfach den Plausch dran.
Ja, jetzt ist langsam Zeit zum Zurückgehen in unser Wohnmobil. Weil schließlich muss das ganze Material da für euch ja noch geschnitten werden. Also ja, habe ich noch etwas zu tun heute.